Novena. Novena zur heiligen Elisabeth, fünfter Tag. Zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Immer dachtest du, heilige Elisabeth, an die Heilandsworte, selig die Armen im Geiste. Du hast dein Herz nie an zeitlicher Güte gehängt und bist freiwillig arm geworden, wie auch Christus auf Erden arm war. Bitte für mich, dass ich die Not der Zeit geduldig trage und meine Seele nie durch Unzufriedenheit in Gefahr bringe. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet zur heiligen Elisabeth. O heilige Elisabeth, du auserwähltes Gefäß erhabener Tugenden, du zeigtest der Welt durch dein leuchtendes Vorbild, was die Liebe, der Glaube und die Demut in einer christlichen Seele vermögen. Du wandtest alle Kräfte deines Herzens auf, um deinen Gott allein zu ehren und zu lieben. Und du liebtest ihn mit einer so reinen und glühenden Liebe, dass sie dich würdig machte, schon hier auf Erden einen Vorgeschmack jener himmlischen Gnaden und Süßigkeiten zu verkosten, welche den Seelen verliehen werden, die zur Hochzeit des göttlichen Lammes geladen sind. Erleuchtet von übernatürlichem Licht und voll unerschütterlichen Glaubens, zeigtest du dich als wahre Tochter des Evangeliums und sahst in der Person des Nächsten, unseren Herrn Jesus Christus selbst, den einzigen Gegenstand deiner Liebe. Darum gab es für dich keine größere Freude, als mit den Armen umzugehen, sie zu bedienen, ihre Tränen zu trocknen, ihre Seelen aufzurichten und in ihnen den Krankheiten und in der Not beizustehen. Du wolltest arm werden, um der Armut in deinem Nächsten zu Hilfe zu kommen. Arm wolltest du sein an Gütern dieser Welt, um dich mit den Gütern des Himmels zu bereichern.
nachdem du den Thron mit der niedrigsten Hütte, den Fürstenmantel mit dem Gewand des Armen von Assisi vertauscht hattest. Warst du so demütig, dass du dich freiwillig der härtesten Buße unterziehen wolltest? Mit heiliger Freude umfingst du das Kreuz des Erlösers. Du vergaßest die Welt und dich selbst, nur um an Gott allein zu denken. O liebenswürdige Heilige, würdige dich, die himmlische Freundin unserer Seelen zu sein. In dieser Zeit, die in ihren Sitten so verdorben ist und so kalt und gleichgültig ist gegen die göttlichen Dinge. Nehmen wir vertrauensvoll zu dir unsere Zuflucht, damit du uns von Gott Licht für unseren Verstand und Kraft des Willens erlangen mögest. Und wir so den Frieden der Seele finden. Beschütze uns auf unserer gefahrvollen Pilgerschaft. Vermittle uns Vergebung der Sünden. Und eröffne uns den Weg, mit dir zur Teilnahme am Reiche Gottes einzugehen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.